Gut, okay, super. Energie aufgeladen, tipptopp. Ja, ich lauf ja, du scheiß Ampel, ist ja gut. So. Und dann würde ich aber jetzt mal sagen, herzlich willkommen, Leute, zu einem weiteren Part von Gepunktetes, Gecybertes, G77. G22. Nein, warte mal. Gecybertes, Gepunktetes, G20. G77. So, bumm. Okay, haben wir. Also, und Leute, jetzt mache ich euch da mal das Menü auf und schaut mal. Wir sind auf 30.000, ich habe ein bisschen Arbeit geleistet. Und ich habe gedacht, jetzt ist es Zeit, um da mal beim Vic meine Schulden abzahlen, weil er hat mir nie Druck gemacht und ich habe jetzt Geld, also go go. So. Jo, was geht? Zum Glück ist das kein VR-Spiel. Da rein. Ah! Da ist ein Fahrstuhl. Hoch. So. Okay. Hm. Das habe ich jetzt voll verpasst. Hm. Oh, cool. Ah, ich bin schon da. Hi. Hi, wer seid's denn hier? Hey, was hast du da? Ich nehme das, hä? Danke. Ist gratis, gell? Danke dir. So, okay. Was haben wir da? Hey, hast du eine coole Jacke? Nö. Okay. Guten Tag! Guten Tag! So, dankeschön. Oh, schau, da liegt auch noch etwas. Dankeschön. Oh, was ist das? Aber da steht open. Warum ist verschlossen? Uhren. So. Geh weg. Das ist meins. So. Gut. Takemura, Namahara, Chimatara, was geht? Hallo? Ich verstehe das nicht. Hat Arasaka nicht genug eigene Leute? Sehen Sie sich um, Sir. Die Stadt läuft heiß. Die Anzüge wissen, dass ein Funke reicht, um Japantown zum Überkochen zu bringen. Und Unruhen zerschlägt man mit Leuten, die nicht deinen Namen auf der Stirn tragen. Ah, da bist du ja. Ja, hi, da bin ich ja. So. So, was tun wir Wir haben hier? keine Zeit zu verlieren. Goro, schön, dich zu sehen. Ich auch. Sali, Brüdi. Du bist jetzt mein neuer Brüdi. Ich habe selbst ein paar Informationen beschafft. Hast Weißt du das? wer Arasaka-sama am meisten mit der Parade ehren wollte? Nein. Sein Mörder. Die Ironie macht mich krank. Ach so. Okay. Gut, ich habe kommentiert das Kommentar von Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren. Und kommentiert das Kommentar lautet, Moment, mach Mut, ich muss hier kurz YouTube öffnen erst, weil ich habe irgendwie, warum auch immer, nicht mit Kommentar gerechnet. Wey, Zauberbrudi, was geht, willkommisiert, willkommisiert. So, weiter geht's. Was geht? So, und, da, Wie? Red. Ah, und was bringt uns das? Was hat Yorinobu davon? Der gibt doch einen feuchten Furz auf Tradition und Ehre. Ja, Mann. Tradition. Allerdings, japanische Ehre. Tradition ist nur ein Aspekt. Yorinobu will auch seine Macht demonstrieren. Die Festwagen werden schön sein. Aber ein geschultes Auge wird darin eine geheime Botschaft an seine Feinde erkennen. Ach ja? Und die lautet? Ich bin hier, Kumindomo. Passt lieber auf. Nicht gerade Aha. subtil, oder? Ich verstehe immer noch nicht, was Wie uns das geht's dir, bringen soll. Bre? Super, Brudi, super. Mir Viel ist besser, etwas viel besser. eingefallen. Und dir? Sieh Alles nach gut? oben. Ach, was nach oben sehen? Die Dashi-Wagen kommen genau hier lang. Ach so. Wenn ich irgendwie auf Hanako-samas Wagen käme, könnte Möchte ich unter vier Augen mit dir reden. Und wie? Na, indem ich springe. Und wie willst du das hinkriegen? Während du krumme Geschäfte gemacht hast, gerade sehr habe ich stressig, mehr viel über zu die tun. Festwagen erfahren. Sie werden alle am selben Ort aufbewahrt, im Arasaka Industriepark. Dort bereiten sie sie vor. Wir müssen dort einbrechen. Ist das Den Paket richtigen schon Wagen angekommen? finden und das Nein, System mit Bruder. einem Virus Ist noch nichts angekommen, glaube Dann ich. kannst du die gesamte Security deaktivieren. Also kurz ich bevor müsste hineinsteige. nachher mal kurz unten gucken gehen, aber ich glaube nicht. Oh cool, hast du es dem Fall wieder abgeschickt? Nice. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Wie? Okay. Und dann? Ich habe einen infizierten Splitter. Der war nicht billig, aber der Verkäufer meinte, er wird garantiert funktionieren. Oh, vor 2 Wochen. Oh, alles klar. Oh, scheiße. Okay. Wie? Ja, gut. Also ich gehe sonst eben nachher nochmal gleich gucken, weil hier mache ich sowieso jetzt dann bald wieder Schluss. Ich mache jetzt wieder hier ein paar kürzere Streams heute. So, also Splitter Wir haben keine nehmen. Zeit zu Ja, verlieren. gib mir Splitter. Es gibt noch was zu besprechen. Noch was zu besprechen. Okay. Den Wagen zu kapern ist eine Sache. Aber die Security macht mir Sorgen. Besonders die Scharfschützen. Ich werde ein leichtes Ziel sein. Aber ich könnte die Lösung haben. Okada erwähnt die Stadtkameras. Wenn wir sie hacken können, sehen wir genau, wo sich die Schützen befinden. Du kümmerst dich um sie. Warte. Was? Ja, jeden Tag gerade im Studio, 9 Stunden am Tag. Boah, pff. Scheiße, Digga. Ist ja nicht viel, ne? Ja. Klar doch. Ich muss mal wieder die ganze Drecksarbeit erledigen. Wollen wir tauschen? Was willst du hier sagen? Hä? Hm? Hallo, ich bin W. Ich mag Sushi. Das kennt mich. Nur ich. Hallo, ich bin W. Ich mag Sushi. Was sagst du zu einem kleinen Testlauf mit dem Splitter? Der Kamerakontrollraum ist vor uns. Du musst nur darauf zugreifen und das Netzwerk infizieren. Ja, ich bin halt nicht so. Und in der Zwischenzeit machst du was? Ein Bierchen zischen? Während der Arbeit rühre ich keinen Alkohol an. Ich passe Bro, nächstes Jahr kommst du mal los vorbei. Ja, Digga. Klar, Alter, das ist sicher, Alter. Das haben wir ja gesagt. Hab ich ja gesagt. Ich halte mich immer an das, was ich sage. So, gut. Was? Ja, voll. Dir habe ich nichts gesagt. Lass mich in Ruhe. Geh weg, Takemura. So, mach Buchta. Gut. Ja. Bam. Und dann gibt's ein Köpfle. Ja, Mann. Ja, Software installationalisieren. Und Werbung für dich. Cool. Es hat funktioniert. Immer geil. Dankeschön. Oh, nice, nice. Ja. Okay, hat funktioniert. Das war's schon. Oder wie? Oder was? Oder wer? Hier hat noch Zeug zum Einsammeln. Gehört alles mir. Alles meins. Geh raus. Und dann hassen wir mal eine Insta-Story zusammen raus und los geht's. Alles klar, Bro. Ja, geil, Und? Geil. So, das System hört auf uns. Ich bin ein Dieb, oder? Nein, das System hört auf uns. So. Der Splitter funktioniert. Gut, das war der leichte Teil. In den Arasaka Industriepark einzubrechen, wird nicht Ja, dann sein. machen wir mal richtig Aber bevor Party. wir dazu kommen. So. Lauf, bewegen, los, Takemura, Namahara, Chimatara, Nake, Tama, Kala, Ich habe seit Para, gestern nichts gegessen. Paralympics. Gib Voilà. mir das Beste, was du hast. Heute empfehle ich die Yakitori. Irgendwas, Was das für nicht ein Jack? von hier ist. Bitte. Wir sehen uns morgen. Okay, ciao, bis morgen. Oh, Kann nicht guck glauben, mal. dass ich das sage, aber dieser Saka-Scheißer könnte nützlich sein. Ja, ich glaube Er ist wie eben ein auch. abgerichteter Hund. Der braucht nur Befehle. Ja, Und Mann. wenn er seinen Teil erledigt Oh, hat, jetzt kommt mir machen wirklich wir ihn Hunger kalt. über. Das sieht fein aus. Vielleicht, vielleicht auch nicht. Wir werden sehen. Schön, dass du es ähnlich siehst. Ja, Mann. Man weiß nie, was ein Hund denkt. Vielleicht dasselbe wie du. Was ist das? Yakitori. Okay, ich habe alles durchgeführt. Nicht so fein gewesen. Wir brechen im Arasaka Industriepark ein und hacken Hanako-samas Festwagen. Zweitens, mit meiner Hilfe eliminierst du die Scharfschützen auf. Eliminiere Scharfschützen! Ich springe in den Wagen. Viertens, ich sage Hanako-sama die Wahrheit. Wie? Fünftens. Oda macht uns kalt und pisst auf unsere Leichen. Er wird Hanako zu keiner Zeit allein lassen. Oder wird es Das nicht wagen, hätte ich die nicht besser Absichten können nicht zu sagen. erledigen? Was ist mit mir? Das ist etwas anderes. Du solltest dich von ihm fernhalten. Fünftens. Oda Ja, macht ups, uns das. kalt Hallo! und pisst auf Nicht unsere nochmal Leichen. diese. Er wird Hanako. Oder wird es nicht... Was ist mit mir? Das ist etwas anderes. Du solltest dich... So, essen. Nein, ich esse noch mehr. Das sind noch drei Stück. Oh, jetzt nur noch eins. Warte. Esse fertig. Warte, warte, warte. So, gut. Also, guck, das Ganze ist so. Ist das dein persönliches Seppuku-Ritual? Wieso? Soweit ich das sehe, bringt uns dein Plan beide um. Bro, Pause Wüsste ist echt gern, leider warum. vorbei, muss weitermachen. Das Risiko Kein ist Ding, hoch. Bruder, kein Ding. Lass dich nicht rumstressen, gönn dir. Hanako-sama ist Und unsere bis dann, einzige wir Chance. hören uns. Schön warst du hier, Du Brudi. hast nichts zu verlieren, wie ich. Ich sehe es in deinen Augen. Und nun trennen wir uns. Wir trennen Aufklärung uns. ist erforderlich. Aufklärung. Was machst du denn? Du bist ein Fremder in einem fremden Land. Ich komm mit. Du, Sehr gut. Johnny ist auch dabei. Geschick. Gut, wir machen das gemeinsam. Ja, Mann. Oh, lauter, lauter! Yorinobu. Höchstpersönlich. Yorinobu. Oh, Yorinobu. Jetzt die Hindernis zwischen sich und absoluter Macht eliminiert. Und die Haben sich ihm ergeben. Ja, Mann. Wie, wo, was, weiß, Obi. Arasaka. Ein Imperium für die Ewigkeit. Bevor Yorinobu es von innen angezündet hat. Alles begann mit ihm. Yorinobu. Die Machtkämpfe. Das alles ist. Hi. So. Es gibt Fraktionen innerhalb Arasaka? Welche? Es gibt drei. Kiji, Hato und Taka. Okay. Sie wollen Stabilität und die alte Ordnung. Sie stehen fest hinter Hanako-sama. Hato sind Liberaler und unterstützen Michiko-sama, Saburos Enkel. Über sie weiß ich nur wenig. Die Dritten im Bunde sind Taka, Verräterhunde, die hinter Yorinobu stehen. Aha. Und dann gibt es ein paar kleinere Fraktionen. Erzähl mir ein andermal von ihnen. Okay. Woher hat Yorinobu diese rebellische Ader? Das weiß keiner. Okay. Vielleicht kann ich ihn das bald fragen. Persönlich. Tja. Mal gucken, hä? Warum hat Saburo das toleriert? Ich verstehe das nicht. Hätte seinen Sohn an der kurzen Leine halten können. Arasaka-sama war ein starker, disziplinierter Mann. Komm Der mir nicht zu Stärkste, nah. den ich je gekannt habe. Und doch zeigt er im falschen Moment eine Schwäche. Und Für wir sind Yorinobu. auf 4 Zuschauer. Herzlich willkommensiert. Yorinobu Yorinobu! und seiner eigenen Familie den Krieg erklärte. Hätte Arasaka-sama ihn einfach zerquetschen können. Aber er tat es nicht. Er Tat wollte es nicht, nicht. dass seine Tochter deswegen leidet. Ja, okay, ist ja verständlich. Als Yorinobu mit eingezogenem Schwanz zurückkam, Hahaha, überredete Penis. sie ihren Vater, ihm noch eine Chance zu geben. Verstehst du? Hanako-sama hat Yorinobu vor den Konsequenzen seiner Taten gerettet. Okay. Ja, schon. Aber, Wir haben Warte. keine Zeit zu verlieren. Glaubst du, sie trägt eine Mitschuld an Saburos Mord? Ich glaube, wir alle sind schuld. Wir haben uns austricksen lassen. Doch jetzt korrigieren wir diesen Fehler. Kommst du mit? okay. Ja, warum nicht? Verschwinden wir, wie Ja, Ich safe, hoffe, es hat alles klar. geschmeckt. Bitte beerden Sie uns bald wieder. Sägemehl und Plastik. Genau, hat geschmeckt wie Scheiße von Kuh. Also nicht, dass ich das schon gegessen hätte, aber weiß schon, wie ich meine, ja. Boah, jetzt ist wieder ein schwarzes Bild, ich sehe nichts. Ah, guck mal, da oben, Ladebalken. Immerhin. Komm schon, dreh, dreh, dreh das Rad. Und mach, dass es lädt. So, gut. Hat geladet. Aber schon wieder ohne Bilder. Wieso gibt's damit Bilder und damit keine Bilder? Wow, habe teleportiert. Guckst du? Komm, Teleport ich zu habe einen diesem guten Ort. Ort zum Beobachten gefunden. Was? Wo sind wir überhaupt? Könntest du mir das mal sagen? Drecksack. Weißt du, ich meine, der Wie weiß, wo wir müssen sind, nur da aber ich bin hochklettern. nicht dabei gewesen. Ich hatte einen Ladebildschirm gehabt. War schneller. Komm Jetzt schon, hier. alter Mann. Ganz langsam hinter dem alten Mann herlaufen. Nicht, dass der noch einen Herzinfarkt kriegt. Niemand So. scheint hier zu sein. Also machen wir da weiter und was wollen wir jetzt genau da rein? Könntest du mir irgendwie mal Infos geben? Irgendwas? Wo sind wir? Warum sind wir? Wer bist du? Achso, jetzt muss ich da noch klicken. Klick. Los, klick. Ah, klick. Hallo? Rede mit mir, Mr. komischer Halsmann. Was ist los? Was willst du? Problem oder so? Ey. Ey, lauf nicht einfach weg, ey. Ich hab dich angefickt. Ignorier mich nicht. Ey. Wäre ein schöner Ausblick auf die Stadt, wenn Ey, ich fick Wenn? dich. Hm? er denn schön wäre. Wenn Hast er du denn schön Night City wäre. so sehr? Vielleicht City habe ist ich doch nur geil. Heimweh, wie ihr sagt. Weiter. Du suchst nach Schwachstellen, während ich mir eine Ablenkung ausdenke. Arasaka darf unsere Absichten nicht erfahren. Sabotage wäre genau das Richtige für eine Ablenkung. Takemura, er ist Soldat. Was haben wir da? Dankeschön, was auch immer das war. Ich klicke viel zu schnell. Ist automatisch. Links solltest du die beste Aussicht haben. Ich versuche es hier. Das alte Ding wird schon noch funktionieren. Wollen wir anfangen? Ah ja. Könntest du uns noch eine Pizza holen? Essen zum Mitnehmen? Pff, auf keinen Fall. Hätte ich genug Zeit und alle Zutaten, würde ich Onigiri mit Dorsch oder Lachs zubereiten. Steh nicht so auf Fisch, darum nimm lieber Lachs. Nein, Aber noch voll besser. easy. Mit Umeboshi-Pflaumen. Oh, Arasaka-samas Leibspeise. Einfach und lecker. okay. Weißt du, was ich ihm mal kauen gesehen habe? Voller Stolz. Einen Proteinriegel. Saburo Arasaka und ein Proteinriegel? Laber nicht. Wie ein wahrer Soldat. Ohne Scheiß Aber jetzt. genug. Sonst bekommen wir noch Hunger. Ja gut, Kann das, losgehen. dann fangen wir an, oder? Ich sehe deren Kommunikation. Viele Wachen. Hallo? Ah, jetzt geht's. Nein, irgendwie nicht. What the fuck? Warte. Warte, da hat irgendwas gedingelsbummelst. Ach, I don't know. Ich buggy diese. Sicher gut für eine Ablenkung. Trafo an der Wand. Siehst du ihn? Ein gutes Podest. Ah, ich muss ihn einfach ausreden lassen, oder wie? Fußgängerbrücke, allerdings bewacht. Nur eine Option, wenn wir keinen anderen Weg finden. Yes, haben den Wagen noch verwünscht. Ah ja, das ist das Tor. Ah, jetzt mach doch! Aha. Okay, ein Rohr. Was ist das? Torsicherheitssystem. Was ist das gewesen? Okay. Ja, ist nicht genug gescannt. Hallo? Was soll ich denn noch scannen? Ah, ich kann auch zoomen. Das zeigt mir da irgendwie nur nicht an. Ach so, jetzt. Okay, okay. Jemand hat Mist gebaut und ziemlichen Ärger am Arsch. Eine Wache? Da kann ich nichts tun. Ich kenne die hiesigen Prozesse nicht. Nicht übel, wie? Antenne. Das Sicherheitszentrum müsste dort drin sein. Perfekt für Sabotage. Panzertür. Fest verschlossen. Tarngeschütze beim Tor. Sehr tödlich. Das wäre der letzte Ausweg. Okay. Rohre. Siehst du? Über die könnten wir reinkommen. Glaub, hier gibt's nichts mehr zu sehen. Wir haben, was wir wollten. Also, gehen wir rein? Hast du das nicht auch vor dem Konpeki Plaza gesagt? Ich will sicher sein, dass wir nichts übersehen haben. Wir sollten warten und beobachten. Wenn nichts Ungewöhnliches passiert, ja, dann gehen wir rein. Klingt sinnvoll. Machen wir es uns bequem. Alles klar. Läuft. Wie? Ja. Was? Keine plötzlichen Bewegungen. Oh, Siehst guck du mal, sie? Mietzetatze. Ja. Katze. Schönes Tierchen. Dachte, die wären inzwischen alle verschwunden. Sie ist das erste Tier, das ich in Night City sehe. Schön. Das keine Kakerlake ist. Erst verschwanden die Vögel, schon dann die Boxen. Hunde. Die Katzen haben am längsten durchgehalten. Vielleicht ist es eine Bakeneko. Eine Bakeneko? Was ist das? Ein Katzengeist. Bringt Unglück. Aber er kann auch Tote ins Leben zurückholen. So. Glaubst du an Geister? Der Relic lässt dich mit den Toten sprechen, oder? Ja. Es ist keine Glaubensfrage mehr. Meine Großmutter kannte viele Geschichten über Kitsune, Kappa und Bakeneko. Vermisst du Japan? Eine dumme Frage. Ich stamme aus den Slums von Chiba 11. Einmal wollte ich unbedingt ausreisen und... Egal. Schlechte Erinnerungen aus einem anderen Leben. Mir fehlen die unbeschwerten Kindertage. Na, glaube ich. Ich erinnere mich daran, von Haus zu jagen und in Gassen vor Bullen wegzulaufen. Und an den Eisengeschmack von Blut. Ich erinnere mich an den Chemiegestank von dem Kanal, in dem wir die Wäsche gemacht haben. Konzernlaster kamen manchmal durch unseren Slum. Arasaka wählte Kinder aus, aber eben nur die sauberen. Lass mich raten, um Konzernsoldaten aus ihnen zu machen. Genau. Als sie mich auswählten, war ich überglücklich. In der Armee hatte ich alles, was mir vorher fehlte. Disziplin, regelmäßige Mahlzeiten. Und als ich Talent zeigte, sogar eine Ausbildung. Ja, super. Aber ja, ist so. Alles ist gut, wenn es Essen auf den Tisch bringt. Hast getan, was du tun musstest, um zu überleben. Das klingt, als verurteilst du mich. Dazu hast du nicht das Recht. Ich verurteile Im Gegensatz zu mich nicht. dir und Mr. Wells war ich nicht so arrogant, den leichten Weg zu nehmen. Ich verurteile dich nicht. Oh doch. Du sträubst dich gegen Konzerne, ihre Ordnung, ihre ganze Welt. Nur hast auch du keine sinnvolle Alternative. Sieh dich um. Hier hast du sie. Deine Konzernwelt in all ihrer Pracht. Hey, Johnny! Du zeigst mir dreckigen Straßen, als wäre nichts anderes möglich. Was ist mit den Millionen, die für Arasaka arbeiten und Stabilität und Sicherheit haben? Und die Chiba 11 Slumratten? Die kratzen bis heute ihr Skop aus Dosen. Dank der Konzerne. Wir können nicht allen helfen. Ja, aber halt die Leute, die unter den Hast du schon Konzernen vergessen, leiden, was in hassen Tom's sie. Diner passiert ist? Die Leute hassen Konzerne. Und ich kann's verstehen. Ich habe Fehler gemacht. Aber Arasaka zu beklauen, war keiner. Manchmal wäre ich gern Nomade. Weit weg von dieser Welt. Alle Sorgen vergessen. Es ist nie zu spät, was zu ändern. Wie sagt ihr so schön? Was Hänschen nicht lernt, lernt Hans nimmermehr. What the fuck? Okay. Weißt du, was ich glaube? Was denn? Damals im Kompeki haben wir beide jemand Wichtigen verloren. Wir haben unseren Frieden noch nicht gemacht. Also suchen wir den Konflikt. Besser hätte ich's nicht ausdrücken können. Es ist die Pflicht der Lebenden, für die Toten zu büßen. Ich bin sicher, Hanako-sama wird uns helfen. Oder sie lässt uns endgültig kalt machen. Voll. Die Bakeneko langweilte sich wohl. Sie wird ihren Weg finden, Sie ist am Johnny nach. Hat sie ihn auch gesehen? So wie wir. What the fuck? What the fuck? Zeit, etwas zu unternehmen, oder? Oh, fuck, es wird schlimmer. Du siehst besser aus. Danke. Ab zur Straße. Straße. Ab zur Straße. So. Gut. Kommst du? Oh, beweg dich mal, alter Mann. Also ein Usain Bolt bist du nicht gerade. So, siehst du, jetzt geht's. Boah, ich. Glotz mich nicht so an. Du Arschhals, du. So, aber Leute, ich würde sagen, ich tue da mal abspeichern und dann geht's doch für euch beim nächsten Part weiter. In dem Fall danke vielmals fürs Zuschauen, hoffe, ihr habt Spass gehabt und bis nachher. Peace!